Let's go! Let's go! Jungs, ich will euch jetzt die Skier zeigen, alright? Man sieht den Karton nicht, ne? Jungs, ich leg sie erstmal hin, ja? Ich mach jetzt, I guess, die Skier auf, Jungs, und... Wir schauen mal. Ich hab die Skischuhe, actually, hier. Äh, die ziehen wir jetzt erstmal an, Jungs. Damit wir direkt auf Grinding, weil... Ach, wir ziehen die jetzt nicht an. Was bin ich denn für ein Lappen? Wahrscheinlich zieh ich jetzt die Skischuhe an, oder? Warte mal, wir sollten erstmal die Sachen verdecken. Damit man nicht sieht, wo ich wohne, Junge. Wir machen das jetzt wie ein Mädchen, okay? Alright, Jungs, wir machen die Skier auf. Alright, Jungs, wir sneaken mal durch, okay? Also, ähm... Was sagt ihr zum Style-Check, Jungs? Das... Das sind die Stöcke, ja? Das sind die Stöcke, alright? Und jetzt... Watch out! Rot... Rot... Schwarz. Rot-Schwarz. Aber jetzt... Das sind meine Sneaker, Jungs. Meine Sneaker und meine Stöcke. Rot-Schwarz. Schwarz. Fashion Week with me. Yeah, I'm walking on it. Dude, I'm walking on it. And finally... Boah, sind die schwer, Jungs. Holy shit. The one and only's. The one and only's. Rot... Und Weiß. Und warum, Jungs? Warum Weiß? Look at those! Woohoo! Style-Check! Ohne... Oh my... Oh! Oh mein Gott! Digga, BTF! Real Talk! Ich liebe es! Das sind by the way meine ersten eigenen Skier, davor hab ich immer ausgeliehen. jedes Jahr wenn ich Skifahren war, habe ich meine Skier immer nur rausgegeben und nie selber gekauft das sind jetzt die ersten die ich wirklich besitze quasi die ersten die ich wirklich safe besitze Jungs wir haben es, boah die sehen no joke ihr könnt mir sagen was ihr wollt, wenn ihr schon mal Skifahren wart oder ob ihr noch nie Skifahren wart aber das sieht doch sexy aus Real Talk Real Talk es gibt nichts cooleres als wenn so Typen im Skiurlaub so den Ski und den Dings richtig einstellen ich bin zu lost, ich trau mich immer nicht zu soll zu drücken oh mein Gott, es fitted perfectly Junge, guckt euch das an sagt mir, dass das nicht sexy ist, Freunde Junge, wer braucht Frauen, wenn man Skier haben kann